Vor langer, langer Zeit haben die Elefanten noch kein Rüssel gehabt. Nur so ein kurzes, dickes Schnörli. Mit dem haben sie ein bisschen können rumwackeln, aber nichts auflopfen oder von den Bäumen abholen. Auch sonst haben sie nicht viel können damit anfangen. Mal hat ein kleines Elefäntli gelebt und das war schüli wunderfitzig. Den lieben langen Tag hat es gefrögelt und gefrögelt. Die ganze Verwandtschaft hat es zu Unterupsi gebracht. An einem schönen Tag ist es zum Onkel Walross gegangen. Der hat gerade ein bisschen gefuset. Es hat ihn gefragt: Du, warum hast du so einen dicken Bauch? Und warum scheint die Sonne am Tag, wo es einen Weg hell ist, und nicht die Nacht, wo man sie doch viel besser brauchen könnte? Was fällt euch? Ein Aufwecken. Lass mich doch in Ruhe. Das Walross hat dem Elefäntli eins auf die Nase gegeben und sich auf die andere Seite getrüllt. Da geht das Elefäntli zum Onkel Pavian. Der ist auf einem Ast gehockt und wollte gerade zu Mittag essen.